Hey, ich bin Jenny, mach die ganze Zeit. Goodbye, goodbye, goodbye. Ich hab kein Baby. Ja, was spendet man denn jetzt so? Ich mag gar nicht, ich mag beide, ich mag einen Penta. Boah, ich hab grad voll das Bedürfnis, grad einfach mal einen Kopf voll gegen den Tisch zu klatschen. Adam. Bet. Haben wir gestern gespielt. Will go on. Spielen wir noch ein normales Spiel, das da. Bier her, Bier her. Ei, Bier lief. Ah, wow. Ja, was spendet man denn jetzt so? Deine Mutter. Ja. Ben, Leona pickt Thresh, oder? Pick einfach zweimal Thresh. So. Fünf Thresh. What the fuck, five Thresh? Thresh! Leute, du kannst vorher nicht behalten, immer. Seite mit dem anderen Stein lag ich. Windert hat's schon, hä? Danke für die Nominierung. Ich nominiere, ein Babyfoto hochzuladen. Ich hab kein Baby. Koten. Eve bannen, oder? Dabei. Eve. Da sind wir dabei. Sicher, dass es um drei läuft? Ja. Ja, kurz küssen. Eve. Eve. Ja, der Bender! Ich glaub, dass die mehr Lulu. Pick Thresh! Ich glaub, dass die mehr die mit Lulu bannen. Ja, das darf ich jetzt auch adressieren. Ja, schon. Hi. Ab Menschen, oder was? Du kannst mir aber auch, okay. Boah, ich hab grad voll das Bedürfnis, grad einfach mal einen Kopf voll gegen den Tisch zu klatschen. So richtig. Nice. Weil ich tu jetzt meinen Penis auf die Tastatur und dann schreibe ich was. Ja, bam! Dann acceptst du einfach Tisch explode. Grrr. Grrr. Der Penis ist aggro, oder? Oh Mann. And I just wanna make you sweat. La, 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 la. La, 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 la. Oh Mann, fuck you, Morgana. Warum you take Ignite? Ich will doch Damage haben. Die Enemies. Könnte man eigentlich schon mit Thresh. Der in der Base steht. Hey, ich bin Jenny, mach die ganze Zeit. Goodbye, goodbye, goodbye. Kuhspell, Kuhspell. Kuhspell. Ein coolen. Oh, nice. Ja, wenn du draufhaust. Ja, genau, komm. Genau, jetzt ist er wieder schuld. No, das war Kuhspell raus. Lol. Ich glaub, der war tot, Gwyn. Oh Mann, war das schlecht. Der ist nicht geflasht, oder? Ja. Ja, weil die hat ja Red Buff angefangen. Ach, die hat Red Buff angefangen. Ja. Was wir schon ungefähr 100 Mal gesagt haben. Aber keiner hat uns zugehört. Die hat Red Buff angefangen. Die hat Red Buff angefangen. Ja, du. Oder Benny. Ich hab's gehört. Aber ich ignorier's. Weil irgendwie. Weiß doch. Nice Bot. Aber lol, die haben's grad mega verkackt einfach, holy shit. Oh mein Gott! Oh mein Gott, der brennt! Oh mein Gott, Shield! Shield! Oh, wow! LOL! LOL! Hat das über Mad Life! LOL. Mad Life! Alter Vater. Alter, ich bin so gut. Alter, Prinz, streamst du grad? Hast du das auf Cam? Yep. Auf Kassetten. Oh, ich hab's auf Kassetten. Ich hab's auf Kassetten aufgenommen. Auf DVD? Gibt's mal ein Blue oder gibt's mal den Tod? Oder gibt's mal einen Drachen? Fuck you. Ja, du kriegst unseren. Oh, Svenja! Ich mag da Oma. Oh. At least we left. Ah! Ach so. Ich hab falsch ein Spielanzeige gesehen. Lol. Geht so. Oh, wart mal. Problem. Wow. Ah, lol. Okay. Nice. An so was hätt ich jetzt net denkt, um ehrlich zu sein. Ja, ja, net. Lol. Silber halt, ne? Oh, ich tank den, ich tank den, ich tank den Geist. Ja! In einer Minute ungefähr müsste Drake. Oh mein Gott! Vor allem das wollt ich auch noch machen, Alter. Das war sogar, das war sogar intended play. Net wie sonst so, wo ich einfach Luck hab. Das war intended. Das muss einfach so passieren und dann. Mag einer, ich mag beide, ich mag einen Penta. Beim Challenge. Hallo? What the fuck? Wo kommen die jetzt her? Hammer. Überraschung! Überraschung! Wow. Danke.